Rund um Saint-Vith am 19. Dezember. Passierbare Straßen sind rar in den winterlichen Ardennen und Schnee liegt in diesem Winter 1944 wahrlich genug. Die Amerikaner der 106. Infanteriedivision und der 7. Panzerdivision wissen nur zu gut, dass wir das Straßenkreuz Saint-Vith in unsere Hände bekommen müssen, damit der weitere Vormarsch nicht ins Stocken gerät. Da unsere Einheiten aber schon auf dem Weg nach Saint-Vith erheblichen Widerstand zu überwinden hatten und daher der Angriff langsamer lief als geplant, hatten die Amerikaner nun genug Zeit, sich in Saint-Vith zu verschanzen. Einheiten der 18. Volksgrenadierdivision werden von Süden und Südwesten auf Saint-Vith vorrücken. Weitere Truppen der 62. Volksgrenadierdivision werden sich von Osten und Süden dem Angriff anschließen. Ihr erstes Ziel sollte es sein, den äußeren Verteidigungsring der Amerikaner zu schwächen und die Stadt vollständig einzuschließen. Wenn sie dann den Einschließungsring geschlossen haben, werden auch die Einheiten der Führerbegleitbrigade mit ihren Panzern herangekommen sein. Mit deren Unterstützung sollte es ihnen schließlich leicht fallen, die Verteidiger zur vollständigen Aufgabe zu bewegen. Geben diese nicht von selbst auf, muss die Stadt gewaltsam Haus für Haus erobert werden. Okay, wir sund mol widder e Stadt einnemma. Und zwar Saint-Vith. Pass uff, ich du mol Pause mache und nochmol speichern. Okay, des is die Stadt. Und wir haben da herum Einheiten. Hey, aber net viel. Oh, da aa net viel. Des heißt, wir müssen da sehr taktisch vorgehen. Genau, die feindlichen Verteidigungslinien müssen wir durchbrechen. Was haben wir da? Eine Sturmhaubitze. Okay, die legen wir uns mal auf die Eins. Wie weit kann die schießen? Relativ weit, gell? Pionier. Schütze. Haben wir vielleicht einen Scharfschützen? Jawohl, Herr Kommandant. Jawohl, Herr Kommandant. StuK, ach, da haben wir's, StuK. Jawohl, Herr Kommandant. Das ist gut. Auf dem Weg. Ja, pass auf, wenn wir nix haben, dann müssen wir einen normalen Schützen nehmen. Nehme Stellung ein. Der muss die Sache auskundschaften. Und mit denen, ja, wart ma halt einmal. Ich fang mal an da. Und werd mir mal in der Runde vorarbeiten. Schauen wir mal. Wahrscheinlich werden sie da hinten schon sitzen. Da müssen wir relativ sparsam sein, gell? Wenn ich mir anschaue, wie viele Einheiten wir haben. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Da werde ich wahrscheinlich oft speichern müssen. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Na, kann er da? Auf der Stelle, Herr Kommandant. Ah, da schau her. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Freunde, ich brauch Hilfe. Da kommt schon so ein Ami. Jawohl, Herr Kommandant. Moment. Oh, mit Sherman. Schau her, Mann, der Offizier. Wir haben jetzt aber nix Ding dabei, gell? Nix zum Reparieren. Das is voll scheiße. Da haben wir nämlich auch nix. Na, das kann ja lustig werden. Da müssen wir wirklich aufpassen. Nehme Stellung ein. Haben wir einen Sanitäter? Auch nix. Schütze macht Meldung. Ja, diesmal sind wir sehr mager ausgerüstet. Pass auf, ich stell mal die zwei da um, dass die da runter schießen können. Wobei das vielleicht gar nicht so gut ist. Wenn da das Ding ist, pass auf, wir müssen Beschuss machen. Feuer! Feuer! Your units are under attack. Das war das Geschütz. Bereit, Herr Kommandant. Das war der Sherman. Bin ja gespannt, wie viele Einheiten die da hinten haben. Da seh ich Jeeps. Da ist der Friedhof. Da haben sie auch noch was. Ich mag fast behaupten, dass die da ziemlich zahlreich hinten vertreten sind. Nehme Stellung ein. Und unser Schütze lebt noch, gell? Ganz gut. So, wieder ein bissel spionieren gehen. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Vielleicht ungefähr daher. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Oh, kann er da? Wahrscheinlich, ja, da herum. Bereit, Herr Kommandant. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Wahrscheinlich. Your units are under attack. Was? Moment. Hat es weggehaut? Nein, noch nicht. Feuer! Pass auf, wo war der? Da herin, gell? Pass auf, wir können beschießen. Kumpel, bleib du mal da hinten. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Das ist nicht so gut, wenn der da vorne rumfährt. Eröffne das Feuer! Jetzt sind sie. Bereit, Herr Kommandant. Und ich muss da schauen. Denn da unten kann eventuell auch so ein Geschütz sein. Jawohl, Herr Kommandant. Nimm das! Bereit, Herr Kommandant. Hat sich so, gell? Als ob da was steht hat. Ah, da schau her. Da sind sie schon geflogen. Ja, das war das Geschütz. Bereit, Herr Kommandant. So, Feuer einstellen. Da wird wahrscheinlich, ja gut, da müssen wir nicht hin. Vielleicht kann da noch was stehen. Weil da ist auch was gestanden. Das kann gut möglich sein. So, bin ich mal gespannt, was er findet. Minen hab ich noch keine entdeckt, gell? Auf dem Weg. So, noch nix. Ich geh mit auf. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Seht das, wie ich's gesagt hab. Jawohl, Herr Kommandant. Your units are under attack. Bereit, Herr Kommandant. Und da haben wir einen Sherman. Den hat's aber gleich. Eröffne das Feuer! Gut, den hat's aus seiner Stahlschüssel rausgehaut. Und wir haben relativ wenig Schaden bisher eingesteckt. Das ist gut. Ich weiß nicht, hat's ihn erwischt? Jetzt müssen wir nochmal beschießen. Nimm das! Na, ist er noch da. Feuer! Schütze macht Meldung. Your units are under attack. Oh, da hätten wir so ein Ding. Scheiße, ist er tot. Moment, Burm, da bleiben. Jetzt hab ich meinen Panzer verlassen. Scheiße. Schütze macht Meldung. Bereit, Herr Kommandant. Bereit, Herr Kommandant. Hey, Bur. Bereit, Herr Beherrschte. So, wir brauchen en neie Schützen. Der anner is abgeknallt worden. Schütze macht Meldung. Un ich hab da unten e Ding gsehn. E Reparaturfahrzeug von die Amis. Des wenn ma jetzt nur mit der Infanterie angreifen datten, dann kannt ma's eventuell einnehmen. Des heißt aber, die Herrschaften müssen sich zügeln. Nicht, dass sie es in die Luft jagen. Des hat nämlich die Möglichkeit, in Besitz von so em Ding zu kommen. Nimm das! Bereit, Herr Kommandant! Your units are under attack. Wer schießt? Bereit, Herr Kommandant! Bloody hell! Bereit, Herr Kommandant! So, pass auf, wo is des Ding gewesen? Da unten, gell? Komm ich da hin? Da hat ma Geschütz. Is fort, oder? Abgehaut. Das is das Blöde, ich weiß nicht, wo die sitzen. Bereit, Herr Kommandant. Müssen die fast wieder nochmal schicken. Auf dem Weg. Da is das Ding. Da warten solche Panzerabwehrdinger. Jawohl, Herr Kommandant. Ach, der tut das reparieren. Bereit, Herr Kommandant. Das is beschädigt. Eröffne das Feuer! Is auch beschädigt. Das heißt, mit denen können wir schon mal nix mehr anfangen. Jetzt müssen sie grad noch den Ding finden. Your units are under attack. Scheiße. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Wer schießt? Oh, die haben Dinger. Fernkampfwaffen. Das is schlecht. Der is, pass auf, da rings gesessen. Ja. Ich hoff, den hat's erwischt. Ja, sie schreien zumindest. Das is schon mal e gutes Zeichen. Bereit, Herr Kommandant. Bloody crowd. So, die haben wieder Feuerfreigabe. Denn wir müssen jetzt dringend Auf dem Weg. das Ding nehmen. Hab ich gespeichert, ja. Ich möcht nämlich unbedingt so e Reparaturfahrzeug. Denn wir wissen, das is wichtig. Jawohl, Herr Kommandant. Jetzt kann der nochmal da reinschießen. Ja. Bereit, Herr Kommandant. Einmal noch. Gut gemacht. Jawohl, Herr Kommandant. Pass auf, den lassen wir jetzt einfach mal beschießen. Und zwar, weiß ich nicht. Da rein. Vielleicht trifft er irgendwas. Wer weiß. Zumindest schreien welche. Da is das Fahrzeug. Your units are under attack. Jetzt halt, greift's noch. Scheiße, jetzt haut ab. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Und da haben wir Sherman. Jawohl, Herr Kommandant. Bumm, läuft's. Herr Kommandant. Wir müssen den gleich eine gegen die Schüssel hauen. Jawohl, Herr Kommandant. Ja, haben wir Schaden genommen? Nein, nicht wirklich. Passt. Bereit, Herr Kommandant. Es passt schon.